Und jetzt haben wir sehr viele Sachen gehört. On a écouté beaucoup de choses. Et maintenant, on va résumer un petit peu. Der Pierre Clément ist der Leiter von Every Home for Christ Europa. Er ist zuständig auch für Frankreich, er schafft auch in der Karibik. Und wir haben jetzt viele Beispiele gehört und jetzt wird es so darum gehen, auch nicht aufzuzeigen, was sind unsere Überzeugungen. Wir haben gesehen, schon fast 1000 Arten, wie man von Haus zu Haus arbeiten kann. Aber was ist die Motivation? Wieso machen wir das? Ich spreche Französisch. Ah, du sprichst kein Französisch. Alors, je vais faire pour vous. Okay. Bonjour. Guten Tag. It is a long day. Es ist ein langer Tag. Et aujourd'hui, je vais parler français. Und heute kann ich Französisch reden. Et c'est une joie pour ma femme et moi d'être avec vous aujourd'hui. Und es ist für mich und meine Frau eine Freude, dass wir heute bei euch sein können. Et de partager avec vous toutes ces bonnes nouvelles que je peux entendre depuis ce matin. Und all die guten Sachen zu teilen, die Nachrichten, die ich heute Morgen schon hören konnte. Et nous avons réalisé que, depuis quelques années chez nous, en France, Und wir haben schon realisiert, seit ein paar Jahren bei uns in der Schweiz, in Frankreich, nous habitons dans une maison et dans notre maison maintenant il y a un chien et puis un chat. wir wohnen in einem Haus und jetzt geht es so nach Hund und eine Katze. Et depuis quelques années, le chien et le chat nous font la démonstration qu'ils ne s'entendent pas du tout. Und wir haben schon gemerkt, seit ein paar Jahren, die bei uns demonstrieren, Katze und Hund, die verstehen sich einfach nicht. Et depuis quelques mois, nous avons découvert qu'il y a un petit trou dans le mur de la cuisine. Und jetzt haben wir, seit ein paar Monaten, haben wir in der Küche ein kleines Loch in der Mauer. Et cela m'a intrigué. Et un matin, alors que je faisais le café, j'ai découvert qu'il y avait là une petite souris. Und jetzt ist mir passiert, am Abend morgen beim Kaffee machen, habe ich plötzlich gemerkt, dass dort eine kleine Maus ist. Et cette petite souris m'a suffisamment inquiété parce qu'elle sortait quand le chien était dans la cuisine. Und sie hat mir langsam Sorgen gemacht, und die Maus ist rausgekommen, wo der Hund ist in der Küche war. Mais lorsque le chat était dans la cuisine, la souris rentrait dans son trou. Aber wo die Katze in der Küche war, ist die Maus zurück in ihr Loch. Et cette remarque, ce que j'ai pu voir, m'a appris quelque chose. Und das, was ich da gesehen habe, hat mir etwas unterrichtet, gezeigt. Un matin, alors que le café était presque prêt, j'ai assisté à une situation extraordinaire. Und am Morgen, wo der Kaffee schon fast parat war, ist eine besondere Situation passiert. Le chat était dans la cuisine. Der Hund war in der Küche. Eine Katze war in der Küche. Le chat était dans la cuisine. Eine Katze war in der Küche. Et soudain, le chat fait wouh, wouh, wouh. Und plötzlich macht die Katze wouh, wouh, wouh. Et la souris est sortie. Und dann ist die Maus rausgekommen. Elle croyait que c'était le chien. Und sie hat gedacht, das ist ein Hund, der da ist. Et le chat a attrapé la souris. Und die Katze hat die Maus verwünscht. Il lui a dit, Und hat gesagt, tu vois dans la vie, du siehst im Leben, tu dois parler deux langues différentes si tu veux réussir. du musst zwei Sprachen reden, wenn du erfolgreich sein. Et j'ai découvert encore quelque chose ce matin. Und ich habe heute Morgen noch etwas entdeckt. J'ai découvert pourquoi la Suisse avait tant de succès. Wieso ist die Schweiz so erfolgreich? Parce que vous avez trois langues différentes. Wir haben sogar 3 Sprachen verschiedene. 4. Quatre. Avec l'anglais? Non, le romanche. Romanche. Sur le romanche. Ja, C'est pas français? ich crois toujours que ça existe. Oui. J'aimerais vous dire que la joie qui est la mienne est partagée aussi par tous mes collaborateurs ici pour l'Europe. Und das ist mir eine Freude, dass ich heute Morgen etwas weitergeben darf mit dem Team, wo wir das zusammen arbeiten. Je suis vraiment heureux que Beat ait pu organiser une telle réunion en nous invitant tous. Ich bin sehr glücklich, dass Beat das Meeting hier machen und uns alle hat eingeladen. J'ai entendu avec beaucoup d'intérêt les rapports ce matin et aussi ceux de Lio avec Consueli. Ich habe mit grossem Interesse die Berichte gehört heute Morgen und auch das von Richter Moss, von Hans Uli. Et je suis très fier que nous formions un groupe qui va toujours ensemble, la main dans la main.
Und ich bin so dankbar und auch stolz, dass wir eine Gruppe können sein können, die Hand in Hand vorwärts geht. Cet après-midi, nous allons entendre Uli Krieger pour ce qui se passe en Allemagne. Nous allons entendre Philippe cet après-midi pour ce qui se passe en Suisse romande. Heute Nachmittag werden wir von Uli Krieger hören, was in Deutschland passiert, und von Philippe Bössach, was in der Romandie passiert. Et tout cela fait que nous avons une idée à peu près juste de ce qu'est Action in jedes Haus, CMM, Christus für alle, Everyone for Christ. Und so bekommen wir eine Idee, was das alles bedeutet. Wir haben gehört, verschiedene Sprachen, aber eine Arbeit. Nous avons dans le monde entier, dans cette vision qui nous est commune, 130 pays qui ont une représentation permanente de Yetzi. Wir haben bei dieser gemeinsamen Vision 130 Orte, wo wir permanent arbeiten und auch ein Büro oder einen Leiter haben. Et puisque je suis ici pour représenter l'Europe, nous avons 22 bureaux permanents en Europe. Und in Europa gibt es in 22 Ländern ist eine konstante Arbeit da von EHC. Bien sûr en incluant le travail que l'IO fait avec Yetzi. Da drin noch eingeschlossen die Arbeit von Licht im Osten in Osteuropa. Et alors j'aimerais ajouter que ce nom Everyone for Christ pourrait vous induire en erreur. Und ich möchte euch noch ergänzen, also der Name jedes Haus für Christus, das könnte so ein Fehler sein. Cette organisation n'est pas une organisation américaine. Weil das ist nicht eine amerikanische Organisation. Cette organisation n'est pas une organisation anglophone. Es ist auch nicht eine englischsprachige Organisation. En tant que Français, j'aime pas trop entendre Everyone for Christ. Und so vor allem wir als Franzosen, Everyone for Christ, wissen, da gehört man anders lieber. Je préfère Union chrétienne, CMM. Also zum Beispiel gemeinsame Union von CMM, Christ de Maison à Maison. Et est-ce que vous pouvez réaliser qu'en Europe, chacun de ces 22 bureaux, pays représentés, a un nom différent? Und hier bei diesen 22 Ländern, die da sind, jedes hat einen anderen Namen, wie er die Arbeit nennt. Vous avez CMM, Christ de Maison en Maison, ici pour la Suisse romande. In der Romandie, Christus von Haus zu Haus. Vous avez Christus für alle. Christus für alle. Et vous avez, comme l'a dit tout à l'heure Ansueli, Dera en Albanie. Und wir haben Derat, Tür in Albanien. Chaque pays adapte la vision qui est commune dans un contexte national. Und jedem Land wird das adaptiert, die Vision in eine nationale Geschichte, so wie es am besten passt. Christus für alle est une organisation suisse. Christus für alle ist eine schweizerische Organisation. Action in jedes Haus est une organisation allemande. Aktion in jedes Haus ist eine deutsche Organisation. Pourquoi? Parce que nous pensons toujours que seuls les gens du pays peuvent bien parler aux gens du même pays. Weil wir glauben, dass die Leute vom Land am besten zu den Leuten vom Land reden können. Et toute cette organisation, cette alliance indépendante de différentes Everyone for Christ. Und das ist wie eine Allianz, die zusammenarbeitet, verschiedene Organisationen, die zusammen Everyone for Christ sont bilden. unis dans une seule et même vision. Und wir vereinen uns in einer gleichen Vision. Cette vision est simple, elle est biblique. Sie ist einfach und biblisch. Elle correspond à un ordre du Seigneur. Und sie entspricht dem Gebot von Jesus. Elle consiste à atteindre avec l'évangile toutes les personnes là où elles vivent et là où elles vont. Es geht darum, mit dem Evangelium alle Menschen zu erreichen, dort wo sie leben und dort wo sie hergehen. Et ça, c'est une chose importante. Et tout à l'heure, le principe de multiplication qui nous a été donné par notre frère Cléopas. Und das ist auch interessant für uns, das Prinzip von Multiplikation, das uns der Bruder Kleopas gesagt hat. Est très important parce que plus nous irons vers les gens avec l'évangile, plus les nations changeront. Wenn wir nicht mehr würden, je mehr dass wir evangelisieren, umso mehr wird sich eine Nation verändern. Et nous croyons fermement que seul l'évangile peut changer la vie des hommes. Und wir glauben fest, dass nur das Evangelium das Leben von Menschen wirklich verändern Et kann. quand les hommes changent, les nations changent.
Und wenn sich Menschen verändern, verändert sich auch die Nation. L'histoire des nations change. Die Geschichte der Nation verändert sich. Ça, c'est une vision Das commune. ist eine gemeinsame Vision. Mais nous avons aussi une mission Aber wir haben auch einen Auftrag, eine Mission. qui inclut une méthode. Und das schließt eine Methode rein. Nous voulons servir l'Église Wir wollen der Gemeinde dienen, en mobilisant les chrétiens, en les équipant et en les formant indem wir die Gemeinde mobilisieren, wir uns ausrüsten und trainieren, pour visiter de maison en maison chaque pays, chaque foyer dans chaque pays d'Europe et du monde. um von Haus zu Haus jeden Haushalt zu erreichen, in jedem Land, in Europa und auch in der Welt. C'est ce qui nous unit. Das vereint uns. Et c'est pour cela que nous sommes une équipe unie en Europe. Und darum sind wir ein gemeinsames Team in Europa. Le principe est quand quelqu'un a davantage, il donne à celui qui n'a pas assez. Es ist das Prinzip, wenn jemand zu viel hat, dann gibt er auch dem anderen Land, das im Moment gerade in Not ist. C'est pour cela aussi que vous avez compris que chaque IHI est aussi concerné par ce qui se passe un peu plus loin. Chaque IHI Jedes EHC-Land se sent concerné, wants to be involved in what is happening outside. Okay. Also darum ist es das Schöne an dieser Arbeit ist, dass auch wenn jedes Land für sich schafft, hat auch jedes Land ein Interesse und will involviert sein, was in den anderen Ländern und auf der Welt passiert. Et c'est pour cela que je dis que dans le respect de la culture de chaque nation, Und das wollte ich auch sagen, im Respekt von der Kultur von jedem Land. dans le respect aussi de toutes les dénominations différentes, Auch wenn es viele verschiedene Denominationen gibt, et dans cette vision que nous avons commune, in dieser Vision, die wir gemeinsam haben, cette mission qui est commune, in diesem gemeinsamen Auftrag et même aussi dans la diversité des moyens que nous développons. und sogar in der Vielfalt von der Mittel, von der Art, die wir entwickeln. IHI en Europe est une équipe solidaire et fraternelle. Every Home for Christ ist eine solidarische und brüderliche Gemeinschaft. C'est pour ça que la carte que vous voyez là donne quelques indications sur la situation de IHI en Europe. Und die Karte, die ihr hier seht, gibt einen Hinweis, wie EHC aktuell aufgestellt ist in Europa. Et puisque nous sommes à la fin de l'année 2015, juste que vous ayez une photo de la situation d'aujourd'hui. Und das ist, weil wir am Ende des Jahres oder bald mal von 2015 haben, das ist eine aktuelle Darstellung. Ce qui est en orange, c'est là où les actions CMM, IHC sont actives. Orange ist dort, wo wir aktiv sind, als EHC. Là où c'est assuré, avec des hachures, c'est là où nous sommes en cours de développement. Und dort, wo sie gestreift sind, dort sind Länder, die gerade in einem Moment in der Entwicklung sind. Et déjà, Beat vous en a parlé tout à l'heure. Und ich habe der Beat schon davon erzählt. Et en violet, ici, ce sont les projets à court terme. Also die blauen und violetten sind die, wo wir neu starten sind. Pour travailler ensemble, nous avons quelque chose qui nous unit en plus de la vision et de notre mission, c'est que nous avons 3 convictions. Neben der Vision und dem gemeinsamen Auftrag vereinen uns auch 3 Überzeugungen, Grundüberzeugungen. IHI dans le monde et en Europe, dans sa première conviction, considère que atteindre chaque créature avec l'évangile est un but à prendre au sens littéral et de ce fait n'est pas négociable. Die erste Überzeugung sagt, dass ein Mensch mit dem Evangelium zu erreichen oder ein ganzes Land ist nicht nur etwas, das man so sagen kann, sondern wir müssen das beim Wort nehmen und das ist machbar. Et cette conviction première est basée sur cette parole de Jésus, aller dans le monde entier, annoncer l'évangile à chaque créature. Und das basiert auf der Aussage von Jesus in Markus 16, geht überall her, verkündigt das Evangelium jeder Kreatur. La deuxième conviction qui nous unit, c'est que c'est une recherche d'unité. Und die zweite Überzeugung, die uns so vereint, ist die Suche nach Einheit. Sans l'unité des chrétiens, il est impossible d'achever, tout seul, le mandat que Jésus-Christ a confié à ses disciples. Ohne Einheit der Christen, der Gemeinde, ist es nicht möglich, den Auftrag zu erfüllen, den uns Jesus gegeben hat. Vous vous rappelez bien la prière de Jésus dans Jean 17,
qui parle de ce sujet. Und ihr kennt das Gebet in Johannes 17 von Jesus, wo über das Thema redet, von Einheit. Et la troisième conviction, c'est que la prière est essentielle. Und die dritte Grundüberzeugung ist, das Gebet ist sehr essentiell. On ne part pas dans la distribution, dans la visite de maison en maison sans en avoir parlé à Dieu et avec Dieu. Wir gehen nicht raus und verteilen Schriften oder erreichen Häuser, ohne dass wir vorher mit Gott darüber geredet haben. Et lorsque l'on est en prière, nous savons que Dieu répond aux besoins que nous lui exprimons. Und wenn wir beten, wissen wir, dass Gott antwortet nach den Bedürfnissen, die wir haben. L'Europe est spéciale. Europa ist speziell. J'entendais notre frère Cléopas tout à l'heure qui parlait de l'Afrique. Wir haben vorhin unseren Bruder Kleopas gehört, der über Afrika geredet. Et j'ai appris quelque chose, c'est qu'il paraît que Dieu est africain. Und er hat gesagt, er glaubt, Gott sei Afrikaner. Mais je sais aussi que les Allemands disent que Dieu est heureux en France. Aber ich habe gehört, dass die Deutschen sagen, Gott ist in Frankreich glücklich. Comment on dit en allemand? Wie sagt man in Deutschland? Wie Gott in Frankreich. Comme Dieu en français. On dit en France. En français. Mais écoutez, moi je sais pourquoi Dieu est content d'être en France. Also ich weiß sowieso, dass Gott glücklich ist, in Frankreich zu sein. Parce qu'il a beaucoup de travail. Weil dort gibt es viel zu tun. Et c'est vrai, non seulement en France, mais dans ce continent qu'est l'Europe. Aber das ist wahr nicht nur in Frankreich, sondern in dem ganzen europäischen Kontinent gibt es genug zu tun. J'ai pu voir sur les photos de notre frère Cléopas la construction de jolies églises dans qui sont le fruit du travail de Yetzi. Ich habe an diesen Bildern von Kleopas gesehen, die schönen Bilder von diesen Gemeinden, die Frucht sind von der Arbeit von EHC. Nous, en Europe, nous n'avons pas besoin de construire les églises. In Europa müssen wir nicht neue Gemeinden bauen. Dans chaque village, il y a une église. Er hat schon jeden Dorf eine. Mais elle est vide. Aber sie ist leer. Et ce que nous avons à faire en Europe, c'est amener des pierres vivantes et non pas construire des briques avec des briques. Und es geht darum, dass wir mit lebendigen Steinen eine Gemeinde bauen. C'est pourquoi nous avons besoin les uns des autres. Und darum brauchen wir den einen den anderen. Juste quelques chiffres. Ein paar Zahlen. Déjà, des chiffres vous ont été donnés par Beat et par Cléopas il y a un instant. Ihr habt schon vorhin ein paar Zahlen gehört. Mais juste pour l'Europe, globalement. Aber für Europa insgesamt. En Europe, à ce jour, nous estimons qu'il y a 15 000 personnes par jour qui sont visitées de maison en maison. Wir schätzen, dass heute in Europa pro Tag 15.000 Menschen besucht werden, Haus zu Haus. Depuis le début, historiquement, c'est 118 millions. Seit dem Anfang von der Arbeit in Europa sind das 118 Millionen. Mais IHC en Europe est une vieille dame. Aber EHC in Europa ist eine alte Dame. Et nous avons besoin de lui donner un peu de jeunesse. Wir müssen auch ein bisschen Jugendlichkeit zurückgeben. Et les réactions à l'évangile. Und die Reaktion auf das Evangelium in Nous Europa. estimons qu'il y a à peu près 125 personnes chaque jour qui réagissent à l'annonce de l'évangile. Und ca. 125 Menschen reagieren positiv auf die Verkündigung vom Evangelium. La slide tout à l'heure, juste après cela, parlera du monde et vous verrez comme on est une petite souris. Und jetzt seht ihr die nächste Folie, wenn wir darüber reden, sind wir nur eine kleine Maus. Historiquement, en Europe, plus d'1 million de personnes ont réagi à l'évangile depuis le début de notre mouvement. Also insgesamt historisch hat über 1 Million Menschen positiv auf das Evangelium reagiert. Alors voilà, le chiffre, les statistiques approximatives, bien sûr, ce sont des statistiques, ce sont pas des prédictions, ce sont juste des statistiques. Nur zu sagen, das sind Zahlen, das ist eine Statistik. Dans le monde, chaque jour, 250 000 personnes, foyers sont visités. Also weltweit werden zurzeit durch EHC 250.000 Haushalte pro Tag erreicht mit dem Evangelium. Et en Europe, à peu près 45 000 personnes par jour répondent à l'évangile. Und es reagieren 45.000 Menschen dann positiv auf das Evangelium pro Tag. Nous disions 125 pour l'Europe, et là nous avons 45 000. Vorhin haben wir gesagt 125 in Europa
und weltweit sind es 45'000. Dieu est à l'œuvre dans le monde, Gott wirkt in der ganzen Welt. mais nous savons que Dieu est à l'œuvre aussi en Europe. Aber wir wissen und sehen, dass Gott in Europa wirkt. Darum, meine Freunde, Alors mes amis, je vous invite à rejoindre CF1. und ich möchte mich einladen, dass ihr neu Christus für alle dabei seid in dieser Arbeit. Je vous invite à faire plaisir à Dieu. Ich lade euch ein, Gott Freude zu machen. Parce qu'il aime, il veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Weil will, dass jeder Mensch gerettet wird und die Wahrheit erkennt. J'ai eu beaucoup de mal à faire cette slide parce que votre drapeau est carré. Hier, die Folie, hatte ich ein Problem gehabt, weil ihr habt eine viereckige Fahne. Et je n'ai pas voulu vous faire l'offense de respecter le... Alors j'ai eu un peu de mal, mais on m'a dit que c'était pas joli. Aber ich habe ein bisschen probiert, jetzt das ist das, was ich hergebracht habe. Mais ce que je dis, c'est ce que je voudrais que vous disiez. Je deviens partenaire de IHC. Aber das, was ich hier geschrieben habe, ist der Wunsch, den ich an euch habe, dass ihr sagt, ich werde Partner von Christus für alle, der Ewigkeit von Et Christus. pour que vous vous en souveniez, j'ai un petit cadeau pour vous. Und ich habe ein kleines Geschenk für euch. Et j'ai mes petits amis qui vont vous donner chacun un petit cadeau que moi j'ai mis là sur mon veston. Und meine Freunde da, die werden euch jetzt so einen Knopf für anstecken, so einen Anstecker, euch geiles Geschenk. N'oubliez pas que cette petite maison-là, c'est le prochain foyer que vous allez visiter. Und vergesst nicht, das kleine Häuschen auf dieser Brosche da, das stellt symbolisch das nächste Haus dar, das ihr erreichen mit dem Evangelium. Et pendant que c'est distribué, j'aimerais juste la dernière image, c'est une petite vidéo. Und das als letztes Bild, oder ich möchte ein kleines Video zeigen. C'est évident que cette vidéo est en anglais. Es ist so, das Video ist von Englisch. Elle n'est pas faite par moi. Es ist nicht für mich gemacht oder für mich gemacht worden. Mais elle va illustrer pour vous ce que c'est que de s'investir aussi personnellement dans ses moyens financiers. Aber es zeigt doch ein bisschen auf, wie man so finanziell investieren könnte in die Arbeit. Pour soutenir l'œuvre de IHC. Für die Arbeit zu unterstützen. En Suisse. In der Schweiz. Et dans le reste du monde. Und in der Rest der Welt. Alors je vais essayer de vous faire ça. Wir schauen mal, ob das da This is you. This is where you live. This is what you do. Maybe you're looking for the one. Maybe you've already found the one. And a few more besides. This is where you go to Das church. ist da, wo du This is your reingehst. pastor. Das ist He's die talking Pastor. about the Great Commission where Und Jesus er hat die commanded große us to go into Missionsauftrag. the world and make disciples. You hear Jesus' words, and Du you long to hörst see Wort von Him Jesus. glorified in every nation. Gang in But alle when you think about Nationen. your life, you just don't see what part you play in the bigger picture. Aber wie könntest du dann But eine what Rolle would you spielen do in einem if you grossen could Bild? reach just one person with the gospel? Wenn nur ein And what if Mensch it wasn't könnte just helfen? one person, but many? Aber es werden What viele if someone Menschen told you helfen. that before this year ended, you would share the gospel with 5,000 people? Wie wär's, wenn mit Today, 5000 you Menschen have Menschen this helfen? opportunity. Here's how. Und This hier is ist Every das Home for Geld. Christ. Durch Every Home We for go home Christ. to home with the gospel in over 100 nations, using the same strategy as the early disciples, Arbeit so auf that every Evangelie, die family ersten may have Jünger, a chance to know Haus the in Haus gospel. gehen, überall In hingehen. 65 years, we've reached over 1.4 billion homes and seen 100 Also million über responses 1,5 to Milliarden Christ. Häuser erreicht seit dem Each Start. dollar given enables us to Und ein reach 3 Franken homes. ermöglicht The 3 global Häuser zu average is erreichen. 4 people in each home. Und im That Schnitt means that weltweit 12 leben 4 people Menschen hear im the gospel Haushalt. because of $1. Und durch 1 Franken kann A man gift 12 of Menschen im $35 Evangelium reaches erreichen. 420 people per month. Das sind In 420 1 im year, Monat. that same monthly gift will reach over 5,000 people. Und wenn wir das jeden Monat machen, erreicht man 5000 Menschen im Jahr. Spiritual darkness permeated every area of my life as a tribal witch doctor, but now my life is filled with the light of Christ. Das ist jemand, der I gesagt hat, was a Jesus true anfängt priest, die Arbeit. lost in deep Das ist ein darkness, Priest. but now, despite persecution, I live to see others know the true hope Aber of ich bin ein Jesus. Evangelist, trotz Because of Verfolgung. every home for Christ, I'm free from my old life and now able to share the same freedom with others. Danke, EHC, bin ich frei I used to be a geworden. Muslim imam, and through an EHC bin brother, ein I Muslim gave my gewesen. life to Jesus. Aber What would EHC it be schaut like to hear Menschen von the Jesus voices zu of hören. 5,000 more? 5,000 who now have hope.
5,000 because of one person's Wenn gift. eine Person so etwas investiert, sind 5000 Menschen, die so eine Hoffnung erfüllen. Your hands, our feet. Deine Hände sind unsere Füße. Merci beaucoup. Vielen Dank.